Obiskali smo prebivalce naravnega parka Mautern na avstrijskem Štajerskem. Pozdravljeni! Danes se je ekipa oddaje o živalih in ljudeh podala v hribe. Smo na avstrijskem Štajerskem v Mauternu. Which animals can we see in this park here in Mautern? Ja, wir haben einige Raubtiere wie Bären und Wölfe und natürlich ganz imposante Rothirsche. Dann gibt es Bison, Yaks und einige andere einheimische Tierarten. When was this park established? Ja, den Park gibt es schon länger. Den gibt es schon ungefähr seit den 50er Jahren und er ist entstanden aus einer Wildtierhaltung, also aus einem jagdlichen Betrieb heraus. How big is the area and what's the altitude? Wir befinden uns hier auf 1200 Meter Seehöhe und das gesamte Gelände umfasst an die 90 Hektar. So I suggest that we go around and meet the animals. Ja, bitte gerne. We have stopped here to meet the polar wolves. How many of them do you have? Wir haben aktuell drei weibliche Tiere. How old are they? Die sind ungefähr 5-6 Jahre alt jetzt. What kind of animals are polar wolves? Where do they come from? How do they live? Also Polarwölfe haben das nördlichste Verbreitungsgebiet von allen Wolfsunterarten. Die kommen wirklich im hohen Norden vor, in Kanada, auf den vorgelagerten Inseln wie Ellesmere Island und auch auf Grönland und da auch eher auf der nördlichen und östlichen Seite. Their color is white. Otherwise, are they the same as grey wolves that we know in Europe? Also alle Wölfe sind ziemlich nah miteinander verwandt. Der Polarwolf kommt nur in der weißen Fellfarbe vor, ist eine Anpassungserscheinung an sein Umfeld. In seinem Lebensraum dauert der Winter sehr lang, 8-9 Monate. Bei diesen heißen Temperaturen, die wir jetzt gehabt haben, ziehen sie sich natürlich in den Schatten zurück. Sie haben in diesem Gehege genug Schatten. In den Lebensraum, in dem sie vorkommen, da kann es schon einmal -40, -50 Grad haben. Und die Polarwölfe sind aber perfekt angepasst. Sie haben ein sehr dichtes Fell. Und wenn man sie vergleicht mit den europäischen Wölfen, fällt einem auch auf, dass sie kleinere Ohren haben, abgerundete Ohren. Und auch die Schnauze ist etwas verkürzt, um diese Temperaturen überstehen zu können, um keine Erfrierungen zu bekommen.
So I think it's time to go on and meet other animals, okay? Ja, also die nächsten Tiere sind Luchs und Bär, die wir uns anschauen werden. Let's meet them. Links hast du Possibility, das Oh, Bär. so they live together. Can be together, yeah. And are they often? From time Yeah. to time, ja. Wir sind jetzt bei den Braunbären. Wir haben 4 Braunbären, ein Männchen, ein Weibchen und 2 Jungtiere, 2 Töchter, die mittlerweile aber auch ausgewachsen sind, also eine richtige Bärenfamilie. What is their story? Which one is the oldest one? Ingo ist der Älteste. Für ihn ist damals auch dieses Gehege gebaut worden. Er stammt aus dem Zoo Berlin. Damals hat man dort Bären gehabt und wie es immer so mit Bären ist, es ist schwierig, einen Platz für sie zu finden. Und hier hat man sich dann kurz entschlossen und dieses Gehege gebaut. And this enclosure used to be the biggest one. What are the specifics of it? Ja, dieses Gehege ist fast 10.000 Quadratmeter groß, zählt noch immer zu den größten in Europa und ist hier natürlich ins Gelände gebaut, ist auf einem Steilhang gebaut, was für die Bären auch gleich gut ist, um sie bei Kondition, bei Fitness zu halten. Also sie müssen sich anstrengen. Braunbären haben ein sehr weites Verbreitungsgebiet, sind über Europa, Asien und Nordamerika verbreitet. In Europa gibt es nur mehr Restpopulationen und der Braunbär ist ein sehr anpassungsfähiges Tier, das sehr viele Lebensräume besiedeln kann. Er ist ein Allesfresser, nimmt also die unterschiedlichsten Nahrungen auf und er ist ja eigentlich das größte Landraubtier der Erde. Da ist es dann schon verwunderlich, dass er sich hauptsächlich eigentlich von Vegetarischem ernährt. Also 75% am Speiseplan des Braunbären sind eigentlich vegetarische Kost. Der Bär ist also den ganzen Tag über damit beschäftigt, Nahrung zu suchen und nimmt wirklich alles, beginnend von Wurzeln, von Gräsern. Also man kann einen Bären auch beobachten, dass er grast wie eine Kuh. Er nimmt Zweige und Blätter. Und je nach Jahreszeit, also im Spätsommer, Herbst, wenn dann die Früchte reif werden, dann frisst er Heidelbeeren, verschiedene andere Beeren und Obst und alles, was er so findet. Und nur dazwischen, wenn er zu wenig pflanzliche Kost findet, dann mutiert er wieder zum Raubtier und frisst dann auch eben alles, was er finden kann, Rehe, Schweine, alles Mögliche, aber auch kleine Säugetiere wie eine Maus, die er erwischt. Und bekannt ist natürlich auch, dass Braunbären liebend gern süße Sachen haben und gerne Honig naschen. Your bears have a good neighbor. They can visit each other. Who is next to them? Das ist der Luchs und der schaut hin und wieder vorbei. Also der Luchs hat die Möglichkeit, in das Bärengehege zu wechseln und nimmt das auch von Zeit zu Zeit in Anspruch. Vor allem dann, wenn die Bären schlafen in der Nacht, dann sind die in ihrem Haus drinnen und dann kommt der Luchs und schaut einmal nach, sieht sich um nach den Düften und klettert herum und nutzt diese große Fläche, die ihm dann alleine zur Verfügung steht. At the moment you have one of them, he will become a partner. Ja, noch diese Woche werden wir einen Luchs aus Tirol holen, aus Innsbruck, aus dem Alpenzoo. Und dann haben wir auch wieder die Möglichkeit zu züchten. Abstecken.
What kind of birds can visitors see here? Also wir erhalten momentan 10 verschiedene Vögel hier, 6 Greifvögel, 3 Eulen und auch einen Singvogel, einen außerordentlich gescheiten Kolkraben. Und wir haben zweimal täglich eine Flugvorstellung, wo wir den Besuchern einfach die Tiere in ihrer natürlichen Schönheit und im instinktiven natürlichen Flugverhalten auch näher bringen wollen. Ja, und es gibt ja 321 verschiedene Greifvogelarten auf der Welt, ungefähr 220 Eulenarten. Die Tiere sind alle sehr spezialisiert und jeder Vogel hat so seine ganz bestimmte Jagdstrategie. Und dies können die Besucher hier bei unseren Vorstellungen auch hautnah miterleben. How do you train them to come back? Is this hard work or is it the instinct of the animals? Dadurch, dass die Tiere natürlich wirklich ihren natürlichen Instinkten folgen, ist die Ausbildung der Vögel keine einfache Sache. Man nennt dies in der Falknersprache das sogenannte Abtragen. Durch das Tragen auf der Faust gewöhnen sich die Vögel an die Nähe des Menschen. Und wenn sie dann zusätzlich noch artgerecht von ihm gefüttert werden, dann schenken sie ihm im Laufe der Zeit das Vertrauen und dann kann man sie auch frei fliegen lassen und wenn die Witterungsbedingungen passen, dann zeigen die Tiere auch sehr spektakuläre Flüge. Ich mag prinzipiell jeden Vogel sehr gerne. Ich mag gerne die Falken, denn sie jagen sehr schnell, sehr ausdauernd und sind natürlich auch sehr schwierig zu trainieren. Aber Falken sind sehr edle Geschöpfe. Ich mag aber genauso gerne auch einen großen Geier mit seinen mächtigen Schwingen. Und ich liebe natürlich auch Adler, weil sie sehr edle Wesen sind und sehr kräftige Greifvögel. We are in the mountain area, so it is appropriate that you have some mountain animals like goats, sheep. What kind of animals can we see behind us? Ja, wir sind hier gerade bei den Mähnenspringern. Das sind Tiere, die kommen aus Nordafrika, aus dem Atlasgebirge und leben halt hier im zerklüfteten Felsbereich in einem sehr extremen Gebiet. Also da sind großer Hitze ausgesetzt und kommen mit sehr wenig Wasser aus. Das sind also sehr genügsame Tiere. Wir haben aktuell 7 Stück, also einen großen Bock und mehrere Geißen und ein paar Jungtiere sind dabei. What kind of animals we were able to see before? Das waren die Alpensteinböcke. Das sind also bei uns beheimatete Tiere. Die kommen also in den alpinen Zonen vor, an der Baumgrenze und die gehen also ziemlich weit hinauf. Die können über 3000 Meter, in über 3000 Meter Höhe auch noch getroffen werden. Ernähren sich dort von allen möglichen Alpenkräutern und sind ideal angepasst an das Leben im felsigen Gebiet. Also die sind wirkliche Kletterkünstler und können auch im felsigen Bereich vorankommen. So taking care of them is not so difficult. They are self-sufficient, quite self-sufficient? Genau, das sind also Wiederkäuer. Die ernähren sich von Gras, kriegen bei uns Heu, Heupellets und etwas Kraftfutter dazu. Also sind relativ unkompliziert.
Allerdings muss man trotzdem aufpassen, dass es nicht zur Parasitierung kommt zum Beispiel. Also es müssen die Umstände schon auch passen. Which animal can we meet also that we haven't yet seen? What's the next? Ja, als nächstes könnten wir zu den Waschbären schauen. Ja, um diese Zeit sind sie halt nicht so aktiv. Waschbären sind ja grundsätzlich nachtaktive und dämmerungsaktive Tiere, die den Tag mit Ruhen verbringen hauptsächlich. Aber bei uns sind sie so gewöhnt, dass sie am Nachmittag da machen wir eine kommentierte Fütterung und da kann man sie dann auch besser beobachten natürlich. Und das Wetter, wie es heute ist, ist für die Waschbären grundsätzlich auch zuträglich, wenn es nicht zu heiß ist. How many of these animals do you have here? Wir haben 6 Waschbären und das entspricht auch durchaus den natürlichen Verhältnissen. Also Waschbären sind sowohl einzeln anzutreffen, aber immer wieder mal auch in der Gruppe. Das heißt, die haben so lockere Verbände, wo sie sich an gewissen Punkten treffen, zum Beispiel an einem bestimmten Schlafplatz oder an einer bestimmten Futterstelle und dann gehen sie wieder getrennte Wege. Und bei uns haben sie auch so eine gewisse Hierarchie, also da weiß jeder, welchen Rang er hat, auf welchem Schlafplatz er liegen darf und das funktioniert eigentlich ganz gut in der Gruppe. They look quite cute. They must be very popular among the visitors. Die sind sehr beliebt, ja. Besonders diese kommentierten Fütterungen, wo man eben dann direkt verfolgen kann, wie sie die Nahrung aufnehmen. Beim Waschbären ist ja ganz putzig, dass er alles in die Pfoten nimmt. Also man wird kaum einen Waschbären dabei beobachten können, wie er direkt mit dem Maul etwas vom Boden aufnimmt, sondern es wird alles in die Pfoten genommen, meistens 100 Mal umgedreht, bevor es dann gefressen wird. Und der Name Waschbär kommt daher, dass die Waschbären beobachtet werden können, wie sie zum Ufer gehen, zu einem seichten Gewässer gehen und da Lebensmittel, also die Nahrung waschen. In Wirklichkeit handelt es sich dann nicht um ein hygienisches Bedürfnis, sondern das kommt daher, dass sie auch in freier Wildbahn in der Nähe von Gewässern anzutreffen sind und dort im seichten Wasser nach allerhand Getier suchen, also zum Beispiel nach Krebsen, Muscheln, Schnecken, also die drehen Steine um und suchen da. Oft auch, man kann sie im kalten Wasser beobachten, man wundert sich dann, wie die das so lange aushalten, aber das macht ihnen anscheinend nichts. We can see them more and more often in all kinds of zoos. They are very adjustable. Ja, und sie nehmen nicht nur im Zoo zu, sondern auch in freier Wildbahn bei uns. In der Zoologie spricht man da von Neozoon. Ihr natürliches Verbreitungsgebiet ist ja Nordamerika. Aber im letzten Jahrhundert, als es noch sehr viele Pelztierfarmen gibt, sind einige Tiere ausgekommen und die verbreiten sich mittlerweile. So ist zum Beispiel in Deutschland gibt es schon eine Population von an die 500.000 Waschbären. Und auch hier in Österreich oder auch in Slowenien ist der Waschbär am Vormarsch und wird sich ausbreiten. Und der Waschbär ist ein sehr geselliges Tier, ein Kulturfolger, der auch in menschliche Siedlungen geht und dann natürlich hin und wieder auch was anstellen kann. Also der sucht dann Scheunen, Schuppen, Dachböden auf, dreht dort alles um. Also wenn man da ein Rumpeln hört, dann ist es möglich, dass ein Waschbär sich dort eingenistet hat. Wir haben hier in Mautern ungefähr 450 Tiere. Es handelt sich dabei um heimische Tierarten. Das heißt, in der medizinischen Betreuung ist es natürlich angenehmer, als Exoten wie im Tierpark Herberstein vor sich zu haben, weil einfach diese Tiere, diese Umgebung im natürlichen Habitat auch gewohnt sind. Es sind zwar heimische Tierarten, aber trotzdem die medizinische Betreuung muss natürlich funktionieren. Das heißt, die Lebenserwartung spiegelt ja auch im Prinzip jetzt, dass die Betreuung, nicht nur die medizinische Betreuung, sondern auch das Futterangebot, das adäquate wieder, die Lebenserwartung im Zoo und auch bei uns hier in der Abenteuerwelt Mautern ist natürlich weit höher, als es in der freien Wildbahn der Fall wäre. Aber wie gesagt, nicht nur medizinische Betreuung und die optimale Nahrungsversorgung der Tiere, sondern auch die fehlenden Feinde, natürlich Fressfeinde, die in einem Zoo nicht vorhanden sind. Das spiegelt die erhöhte Lebenserwartung wider.
Also es ist ein alter Grundsatz, wer Tiere kennt, schützt Tiere und in dieser Aussage steckt sehr viel Wahrheit drinnen. Es ist sicher eine Aufgabe der Tierparkführung, die Tiere näher zu bringen. Wir wollen das in einer Art und Weise machen, dass die Tiere nicht verschreckt. Also wir wollen die Besucher schon in einem gewissen Abstand zu den Tieren fernhalten, dass die Tiere Rückzugsmöglichkeiten auffinden, dass es keinen Stress für die Tiere bedeutet. Aber wir wollen die Tiere präsentieren, einfach den Kindern, der Familie, dem Besucher, um das Bewusstsein zu stärken und auch zu fördern, dass die Tiere zwar hier eingesperrt sind, aber vor allem die heimischen Tierarten, die wir hier in Mautern haben, die gibt es draußen, die gibt es ein paar Kilometer weiter und werden oft nicht wahrgenommen, weil es eben Wildtiere sind. Aber wir wollen eben diese Bewusstseinsstärkung schaffen, damit jeder Einzelne dann auch das Tier in der freien Wildbahn schätzt und auch schützt. S hribov smo se spustili v dolino. Čas je, da se od vas poslovimo in besedo ponovno prepustimo učencem osnovne šole Toneta Čufarja. Vi pa se nam ponovno pridružite čez teden dni. Se vidimo. Veš, Tara, danes sem slišala za eno novo uganko. Povej mi, prosim. Po orehu skače bil predpasnik rjave hlače, med vejeljem škrta, žaga, neprestano šviga švaga, jedrca je vsa pobrala, tla z lupinami nastlala. To pa res ne vem. Kaj pa je to? To je seveda veverica. Navadna veverica je vrsta veveric, ki poseljuje zmerna in hladna območja. Prilagojena je življenju na drevju. Kožuh je lahko rdeč, rjav, siv ali črn, trebuh pa je vedno bel. Poleti je dlaka kratka in po zgornji strani telesa rumenkasto, rjava in črna. V avgustu in novembru se letni kožuh spremeni. Zimski kožuh je debelejši, ki je temnejši in bolj siv. Tudi očesni čopki so takrat daljši. Zraste do 20 cm v dolžino, prav tako njen rep. Ima razmeroma drobne kosti in košat rep, ki je približno tako velik kot trup. Po noči služi veverici rep kot pokrivalo in ohranjene telesne toplote. Brki so dolgi in občutljivi, uporabljajo jih za orientacijo. Veverica ima dolge dlake tudi na sprednjih tačkah. Ima zelo oster vid, ne loči pa barvnih odtenkov. Navadna veverica živi v raznih tipih gozdov, najpogosteje pa v iglastih. Ustrezajo iz sklenjene gozdne površine. Hrani se pretežno za rastlinsko hrano, sadjem, semeni, glivami in zelišči. Hrani se tudi z mladimi ptiči ter žuželkami. Velik del življenja iščejo hrano. Koliko hrane ne morejo pojesti, jo zakopljajo v gostem grmavju ali v bližnjih drevesih, da jo lahko pozneje pojejo. Zdaj pa bova povedali še eno pesem o veverici. Tam v daljavi, v tam goščavi, tam so lešniki doma. Veverica pekarica, tam pekarno jo ima. Z drobne veje se zasmeje, krog pasu predpasnik bel in prodaja in razdaja, kar si kdo je zaželel. Kožuharju in rudarju krto da rozin ali sici po butici polno pesliščin.